Vielleicht habt ihr es mitbekommen. Wir haben einen neuen Präsident, der Herr Donald Berlusconi. Das kommt sicher gut raus. So, ich mache eben ein Ausflügel, ein kleines. Ich musste eine Grosskarre nehmen. Miriam wollte gleich sicher sein, dass sie alles gepackt hat. Im Fall das Wetter umschlägt von 20 Grad auf 18. Dass wir alles dabei haben. Willst du schnell sagen, Miriam, wo gehen wir her? Wir gehen auf Big Bear in die Berge, wo es kalt ist. Also, wir haben es geschafft. Big Bear, den haben sie vom Bärengraben zu Bern, haben sie den hier rübergenommen. Der See müssen wir zwar ein bisschen suchen. Sieht man, dass sie ein bisschen Trockenheit hatten. Also See mehr eigentlich. Als wir vor 4 Jahren hier waren, ist das Besuch gekommen, planschvoll. Und jetzt ist das noch so ein Tümpel. Klein ist es eben ein bisschen schlecht. Es hat ein bisschen viele Kurven gehabt. Miriam ist so ein bisschen schlecht, aber sie will es nicht zugeben. Nein, ist nicht. Also, wir sind hier. Snow Summit. Was heisst das Summit? Schneegrad, Schneespitze. Also eines der grösseren Skigebiete hier in Amerika. Kalifornien. Ja, Mammoth. Aber das ist noch Kalifornien. Ja. Mammoth ist eben auch noch Kalifornien. Das sollte man eigentlich wissen. Ja, hier, Snow Summit, mögt ihr noch besinnen. Früher die ersten Snowboard-Heftchen hat man oben gefähnet. Das Gefühl gehabt, es sei eine hure Sache und ein hure Gebiet, ein paar Hüttchen. Ein Högerli wie Zahnenmöser, der unterste Lift. Jetzt müsst ihr dann schauen, ein kleiner Hund hat noch nie Schnee gesehen. Wollen wir schnell schauen. Ja, die Kleine hat ein bisschen kalte Füße bekommen, also müssen lüpfen. Sie hat nicht so Freude gehabt. Ja, ist super. Könnte man Schneeballschlacht machen. Ja, machen wir gerne. Wie hoch sind wir eigentlich? Wir sind auch schon auf 800 Meter über Meer. Ja, ist schon höher. Also. Nein, ist höher. 950 oder so. Ah, Miriam schaut schnell nach. 6752. Ja, doch, über 6000 Meter. Das sind Feet. Feet. Komisch. Da sind wir auf 2000 Meter oben. Ah, ja, höher als Pontresina. Das ist schon fast Muotas Murail. Völlige Überraschung, bin ich schockiert. Kein Wunder, habe ich 120 Liter Most verbraten, für da rauf zu fahren. Jetzt müsst ihr das eins schauen. Jetzt sind wir da also vom Inder rausgekommen. Und jetzt schaut mal, wie schön das ist. Man sieht es auch jetzt nicht so gut in der Kamera. Aber ich mal auf die andere Seite vom Berg, wäre es vielleicht schöner. Also ich drehe mal um. Schau jetzt, Samichlaus! Miri, Child Supervision, nicht alles anlängen. Morgen, Tag 2. Ich wollte euch etwas zeigen. Wir sind hier auf dem grossen Bär, also Big Bear, bei ja, 100 Meilen weg von Los Angeles. Vor 4 Jahren waren wir schon mal hier gewesen. Und da habe ich mir besinnen, habe ich studiert für ein Ernährungsdiplom, ein weiteres von meiner Sammlung. Da bin ich hier oben, vielleicht sieht man es, da bin ich hier auf diesen Stuhl und habe gelernt. Und das Wasser ist also bis hierher gekommen. Die Hunde haben hier oben Enten gejagt und gespielt. Und jetzt müsst ihr das mal anschauen. Das Wasser, das ist weit hinten. Das sind 150, 200 Meter. Das ist schon so tragisch. Weil wenn wir bei uns daheim das allein der Wasserhahn auftun, kommt halt immer noch Wasser. Und da ist man sich das nicht bewusst. Aber ich bin überzeugt, der Herr Trump wird auch für da eine Lösung haben, ganz eine einfache. Übrigens habe ich eine kleine ähnliche Frisur wie er. Anderthalb Stunden später, für das ich noch mal schnell ein Viertelstündchen habe, ist eigentlich gar nicht so schlecht. 8 Grad ist es. Hoi zusammen! Hoi! Ja, die hat sich ein bisschen verlaufen. Hier ist ja kein Matar Paner. Was ist eigentlich Matar Paner? Ich erklär's nicht. Also, dann erklärst du, glaube ich, was du weißt. Ja, also eben, es ist heute. Wieso bin ich hier? Ja. Hey, ja, schon wieder eine Frisur wie Donald. Hey, Item. Matar Paner ist indisch, mit Hüttenkäse, einem Sösseli und dazu bestellt man meistens ein Naanbrot und ein bisschen Reis. Genau. Wenn du gerne Raita hast, dann ein Raita. Raita ist so ein frischer so Joghurt. Ja, Joghurt. Fein. Also nicht für mich halt Joghurt. Interlaken. Aber schnell das Coop Pronto von Servelagen holen und einen Landjäger. Und einen Tirkel. Ich komme ja jetzt auf die. Also, ich muss heute fahren. Also wir sind jetzt hier auf dem Adventure-Pfad, Trail. Ja, Discovery Entdeckungstrail. Jetzt sind wir gespannt, was wir alles entdecken. Da steht Lupine. Gehöre zur grössten Familie der Pflanzenarten. Ich weiss einfach noch nicht, was ist der, ob es der Baum ist oder. Ja. Schirmwurst heisst die Pflanze, schon noch lustig, hä? Was meinst du, es ist jetzt 5,5 Stunden später? Kennst du den? Bear Grizzly oder Grizzly Man. Der, der in der Wildnis geht, Überlebenswoche. Das hier ist Bergleinsamen. Wieso ich das weiss? Das steht hier auf dem Schildchen. Schon wieder etwas gefunden. Gekräuselte Bergmagahoni. Mahagoni. Mahagoni. Schauen, wir haben eine Uhu-Falle gefunden. Also, kommst du jetzt auf Uhu-Falle? Das Kaffee nehmen, dann gehen wir dann langsam wieder richtig heim. Das war gut. Guter Ausflug, das Wetter hat gepasst. Bergluft. Ja, Bergluft geschnuppert. Dann sehen wir uns in der nächsten Episode. Und tschüss. Also, wir sind jetzt hier am Lake angekommen. Wo bist du? Wo bist du? Da bist du. Der Justin. Oben. Jetzt. Hi. Das ist am Griff. Sie soll zuerst finden.